Literaturradio Hörbahn Abseits vom Mainstream Hallo, herzlich willkommen. Mein Name ist Michael Augustin und ich möchte gern ein paar Gedichte für Kinder vorlesen. Das heißt aber, es sind Gedichte, die nicht nur für solche Menschen bestimmt sind, die heute gerade Kinder sind und es noch für ein paar Jahre bleiben, sondern auch für solche, die früher mal Kinder waren. Also auch für Erwachsene, für Eltern, Großeltern, Urgroßeltern, Ururgroßeltern und all die anderen, die Lust haben zuzuhören und die Spaß daran haben, wenn jemand Gedichte vorliest. Ihr werdet das schnell merken, viele dieser Gedichte haben mit Tieren zu tun. Vielleicht hat das wiederum damit zu tun, dass ich diese Aufnahme in der Stadt mache, in der ich wohne, in Norddeutschland, in Bremen nämlich. Und das ist ja bekanntlich die Stadt der Bremer Stadtmusikanten. So, genug der Worte vorweg. Ich fange jetzt einfach mal an mit einem ersten Gedicht, in dem zwei Tiere eine wichtige Rolle spielen. Ein Briefwechsel Krickel, das Karnickel, schreibt Krackel, dem Dackel. Wollen wir nicht mal wieder einen Wettlauf machen? Krackel, der Dackel, schreibt Krickel, dem Karnickel. Lieber nicht, meine Beinchen sind zu kurz und ich verliere immer. Krickel, das Karnickel, schreibt Krackel, dem Dackel. Ja, stimmt, du hast recht. Ich bin ziemlich schnell. Doch du hast dafür das schönere Fell. Kätzchen und Hund Mein Hund, der heißt Kätzchen. Mein Kätzchen heißt Hund. Warum, weiß ich auch nicht. Es gibt keinen Grund. Wenn sie sich mal streiten, dann geht's ganz schön rund. Wow, wow, sagt mein Kätzchen. Miau, sagt mein Hund. Hört auf, euch zu streiten. Es wird mir zu bunt. Geht auf eure Plätzchen und haltet den Mund. Den wollen wir nicht halten, kreischen die zwei. Da sehe ich es selbst schon. Der Streit ist vorbei. Mein Hund, der heißt Kätzchen. Mein Kätzchen heißt Hund. Warum, weiß ich auch nicht. Es gibt keinen Grund. Unser Hund, der kleine Racker, Ist ein Auf-die-Straße-Kacker. Unerhört, brüllt Nachbar Schneten. Ich bin schon wieder reingetreten. Unser Hund, der freche Beißer, Ist ein Auf-die-Straße-Scheißer. Ihr Köter soll das Klo benutzen, Statt die Straße zu beschmutzen. Unser Hund, so süß und klein, Pinkelt Schneten an das Bein. So was tut ihr Biest nicht länger, Sonst rufe ich den Hundefänger. Unser Hund, das liebe Tierchen, Kichert nur und trinkt ein Bierchen. Als nächstes ein paar Fragen. Ein paar Fragen. Schneiden, Spatzen, Fratzen? Leben Läuse auch auf Glatzen? Können Katzen mit den Tatzen jatzen? Können Fische schmatzen oder schwatzen? Können sie sich kratzen? Gibt es Luftmatratzen, die nicht platzen, Wenn Nielpferde darauf ratzen? Dieses Gedicht handelt von einem Schneckenwettlauf. Zwei Schnecken wetzen um die Wette Für eine Meisterschaftsplakette. Es ist ein ziemlich lahmes Rennen Und das Publikum fängt an zu pennen. Keiner sieht, wer hier gewinnt, Weil alle schon am Schnarchen sind. Zurück bleibt nur ein wenig Schleim. Das trifft sich gut für diesen Reim. Vogel-Ei Es fiel einmal ein Vogel-Ei Vom Himmel in den Haferbrei. Da liegt es warm, Da liegt es mollig, Obwohl was schlüpft? Ich fänd das drollig. Das Küken Kaum war es aus dem Ei geschlüpft, Da wär's schon gern zurückgehüpft. Und jetzt eine kleine Anweisung zum Gedichteschreiben. Wie man ein Küken-Gedicht macht. Erstens, Zuerst ein Hühner-Gedicht schreiben. Zweitens, Dann ein Eier-Gedicht schreiben. Drittens, Das Eier-Gedicht ganz vorsichtig unter das Hühner-Gedicht schieben. Viertens, Abwarten. Fünftens, Immer noch abwarten. Sechstens, Jetzt mal nachgucken, Ob das Küken-Gedicht schon geschlüpft ist. Siebtens, Falls es noch nicht geschlüpft sein sollte, Einmal bis 77 zählen. Achtens, Jetzt nochmal nachgucken. Neuntens, Falls es nun immer noch nicht geschlüpft sein sollte, Musst du dich auf den Kopf stellen Und zwei Stunden lang alle fünf Minuten Kikeriki sagen. Zehntens, Oder du schreibst dir einfach Selber ein Küken-Gedicht. So, und jetzt ein Familienfoto Familienfoto Vater, Brathähnchen Mutter, Suppenhuhn Kind, Frühstücksei Mein toter Hamster Heute habe ich ihn wiedergesehen. Im Kirschbaum hat er gesessen Und gezwitschert, Weil er jetzt ein Vogel ist, So ein kleiner Brauner Mit gelbem Schnabel und roten Füßen. Mein Bruder sagt, Du spinnst ja. Dabei weiß ich ganz genau, Dass es mein Hamster ist. Schnell, guck, Da fliegt er. Das Pferd am Herd Ein Pferd steht am Herd Und brät sich einen Reiter. Ich schmeck doch nicht, Du blödes Pferd, Hör auf damit, So schreit er. Das blöde Pferd Entschuldigt sich Und beide reiten weiter. Dieses Gedicht heißt Blumenkohl Blumenkohl Wenn ich könnte, Würde ich den sofort Unter Naturschutz stellen. Am liebsten noch heute. Spätestens aber, Bevor es wieder welchen Zu essen gibt bei uns zu Hause. Und Brokkoli auch Und Spinat Und Spargelsuppe Geige Meine Schwester übt Geige. Wär ich nicht so feige, Hätt ich mich, Damit sie schweige, Schon längst mal Draufgesetzt. Auf die Geige. Leider zu feige. Zum Glück für die Geige. Gute Nacht Die Dunkelheit Schaut zu mir rein Und freut sich, Dass noch Licht ist. Doch ich will endlich schlafen gehen Und sag ihr, Dass jetzt Schicht ist. Träume sind Schäume. Ich hab von einem Geist geträumt, Der hat mein Zimmer aufgeräumt. Doch doof war's, Danach aufzuwachen, Denn jetzt muss ich es selber machen, Sagt meine Mama. Heini Lütt Heini Lütt, Der ist so klein, Der passt in eine Schachtel rein. Er schießt mit Erbsen Auf das Tor Und singt in einem Spatzenchor. Er trinkt aus einem Fingerhut, Was sonst nicht mal Mein Hamster tut. Er badet in der Regenpfütze Und wohnt in meiner Pudelmütze. Und jetzt machen wir einen kleinen Ausflug In den Zoo. Im Zoo Publikum guckt, Lama spuckt. Publikum iiii Lama hihi Und noch mal Im Zoo Im Käfig Die Affen Können's nicht raffen, Wie diese Paffenden Laffen Sie ständig Begaffen Und wir bleiben noch im Zoo Guter Rat Das Gürteltier Trinkt zu viel Bier Oha Auwei Wat nu Jetzt geht der Gürtel Nicht mehr zu Da kann man ihm nur sagen Es soll Hosenträger tragen Ich komme ja Aus einer Stadt Die heißt Lübeck Und da gibt es einen kleinen Ort Einen kleinen Vorort Der heißt Travemünde Direkt an der Ostsee Und da bin ich früher Als Kind Sehr sehr oft gewesen Mit meinen Eltern An der See An der Ostsee Sommertag Ganz schön heiß An der See Selbst die Mantelmöwe Fliegt heute Im T-Shirt SOS Das Meerschweinchen In großer Not Es sitzt in einem Segelboot Das abzusaufen droht Doch das Tierchen Rettet sich Mit Schwimmflügeln Aus Meerrettich Auf dem Fischmarkt Hier also Kaufen Die Fische Ein Drei Kilo Würmer Darf sonst noch was sein Und zum Schluss Ein Gedicht Eins meiner Lieblingsgedichte Finde ich Weil ich auch Besonders gerne In Aquarien Gehe Also damit meine ich Jetzt nicht das Kleine Aquarium Das wir früher Zuhause hatten Als ich ein Kind war Als meine Schwester Noch klein war Und ich Da hatten wir Ein wunderbares Aquarium Im Wohnzimmer Aber das war natürlich Viel zu klein Um zum Beispiel Haifische Darin unterzubringen Da muss man schon In ein Großes Aquarium Gehen Um Fische Meeresbewohner Betrachten zu können Da gibt es ja Einige wunderbare Aquarien Und dies Handelt auch Von so einer Institution Das Aquarium Bleibt heute Geschlossen Der Hecht Wälzl aus der Pelz Der Lachs Hat ein Knacks Die Dorade Nervt ne Made Der Rochen Hat gebrochen Der Hai Stöhnt aufei Und den Barsch Juckt's An den Flossen Das Aquarium Bleibt heute Geschlossen Tja und mit diesem Heißt Ein Nilpferd Heißt Und die Sammlung Ist erschienen Bei Mixed Vision Ja Das war's eigentlich schon Ich grüße euch Ganz herzlich Aus der Stadt Der Bremer Stadtmusikanten Als euer Michael Augustin 拉 Die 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 Untertitelung des ZDF, 2020